Ja, moin Leute und mal wieder recht herzlich willkommen zu diesem Video. Heute möchte ich euch nochmal ein Rocket-Produkt vorstellen, und zwar ist das die Rocket Iscu. Dies ist zwar noch nicht die ganz neue Rocket Iscu, sondern die Vorgängerversion, die ich im Test habe, aber das sollte auch kein Problem sein, denn ich habe mir die neue Rocket Iscu schon etwas genauer angeschaut und ich werde euch in diesem Video auch die kleinen Unterschiede präsentieren. Wie immer wünsche ich euch viel Spaß bei diesem Video. Los geht's! So, wie ihr schon im Bild seht, seht ihr jetzt die ältere Version der Rocket Iscu. Und ja, das Design ist eigentlich wie bei den meisten Rocket-Produkten eher dunkel gehalten. Und sie haben beide, also die neuere und die ältere, zum Beispiel wie die Rocket Cone-Reihe, leuchten. In dem Fall der Rocket Iscu ist das die Tastaturbeleuchtung und die Beleuchtung der Anzeigen und so weiter. Die Beleuchtung von der neueren Rocket Iscu ist aber ein wenig anders als bei der älteren. Bei der älteren Version ist der Hintergrund nicht ausgeleuchtet, sondern nur die Schrift ist zu sehen. Nur das Problem dabei ist, dass man die Buchstaben eher so abgehackt sieht, wenn man die Tastatur normal auf dem Tisch liegen hat, da die Tasten transparent sind, beziehungsweise nur die Schrift transparent ist. Bei der neueren Tastatur wurde erstens eine Hintergrundbeleuchtung verbaut, beziehungsweise die LEDs so gerichtet, dass eine Hintergrundbeleuchtung besteht. Zweitens wurden die Tasten richtig bedruckt, weil bei der älteren waren diese, wie gesagt, noch transparent. Und man kann die Buchstaben der neueren auch ohne Beleuchtung erkennen. Und das hat wiederum den Vorteil, dass man sozusagen nicht diese abgehackten Buchstaben hat und die Buchstaben richtig erkennen kann. Und der dritte und damit letzte Unterschied von der älteren ist, dass die Tasten ein bisschen flacher sind, doch sie haben jetzt keinen gravierenden Unterschied beim Druck oder einer Haftung der Tasten. Sonst ist eigentlich nichts anders an der neueren Tastatur. Die Beleuchtung kann man übrigens in 5 Stufen einstellen. Die Taste dazu befindet sich links neben dem Rocket Talk Logo und oberhalb der Tastatur sitzen dann noch die sogenannten Media Keys, die für Musik vor, zurück, spulen und so weiter funktionieren. Sonst vom Design ist die Tastatur eher in so einem Robot-Design, also die Tastatur hat Ecken und Kanten und wenige Rundungen und Bögen und das finde ich ziemlich cool. Die Tasten und das Glatte um den Tasten ist Plastik in der Klavierlackoptik. Doch das Problem dabei ist, dass das sehr anfällig für Schlieren und Kratzer ist. Deswegen habe ich mir die Rocket Iscu auch als C-Ware für 40 € gekauft, wo Schlieren auf dem Klavierlack waren. Ich habe mir dabei gedacht, dass ich mir diese kaufe, da so oder so Schlieren bzw. Kratzer auf den Klavierlack kommen und ich dann mehr als die Hälfte spare. Der Rest der Tastatur ist mit sehr robustem Plastik verbaut und allgemein die Verarbeitung von der Tastatur ist richtig gut. Nichts knarrt oder quietscht und ja, so sollte es sein. Neu als A-Ware, also ohne jegliche Kratzer oder Schlieren, kostet diese Tastatur um die 90 € und das ist sie auf jeden Fall wert, sowie Hardware als auch softwaremäßig. Und ein empfohlener Kauflink ist natürlich für euch in der Beschreibung. Auf der Unterseite findet man einmal ein bisschen Gummi und dann 2 Ständer, die man ein- und ausklappen kann, damit die Tastatur ein bisschen schräger steht, und dann noch Kabelführungen, wo man zum Beispiel das Mauskabel oder das Headset-Kabel drunter verstecken kann. Die Tastatur ist ja eine Gaming-Tastatur und wie ich finde, ist es eine der besten Tastaturen, da die Tasten bzw. der Druckpunkt der Tasten wirklich gut ist. Aber die Tasten sind leider an der Seite trapezförmig und auch nicht besonders groß und das Problem ist halt, dass man ab und zu mal von den Tasten abrutscht und das ist dann, wie ich finde, nicht so gut für Schreiben. Aber ich denke, wenn man diese Tastatur länger hat, so wie ich, dann kann man sich dann natürlich schon dran gewöhnen. Nur ich benutze halt viel mehr andere Tastaturen und ja, deswegen passiert mir das öfters, dass ich von den Tasten abrutsche. Die Hand liegt übrigens beim Spielen oder beim Schreiben auf dem Ablagebalken der Tastatur, wo das Rocket-Logo integriert ist und dieser Balken ist aus robustem und etwas rauerem Plastik. Und ja, der Handballen hat einen super Grip auf diesem Material und es ist auch ziemlich angenehm mit der Tastatur zu spielen bzw. zu schreiben. Auf den ersten Blick sieht man gar nicht, was sie alles kann, denn sie hat auch
wie andere Rocket-Produkte verschiedene Makrotasten, was bedeutet, dass man mit den Tasten bestimmte Funktionen belegen kann. Das funktioniert alles über den Rocket ISCO Treiber. Den Link des Treibers setze ich euch zum Download natürlich in die Beschreibung. In dem Treiber kann man eigentlich alles wie bei der Rocket Cone XTD mögliche einstellen, außer natürlich die Farben der Beleuchtung, denn diese Funktion hat nur die Rocket ISCO FX. Ihr seht schon, in dem Treiber sind die ganzen belegbaren Tasten. Es gibt auch verschiedene Profile für Windows, Spiele, Multimedia und so weiter, die man sich selbst erstellen kann, um zusätzliche Funktionen nicht auf eine weit entfernte Taste zu belegen. Die 3 Tasten unterhalb der Leertaste sind auch Makrotasten, die man sehr gut mit dem Daumen drücken kann. Außerdem gibt es auch verschiedene Makroabteile, also verschiedene Zonen, wo man auch auf normalen alphabetischen Tasten ein Makro setzen kann. Und im Großen und Ganzen ist der Treiber wirklich sehr gut aufgebaut, wie zum Beispiel alle Treiber von Rocket. Im Großen und Ganzen ist das wirklich eine super Tastatur, aber sie ist, wie der Name Illuminated Gaming Keyboard schon sagt, eine Gaming-Tastatur. Ich finde diese Tastatur fürs Gaming sehr, sehr gut, aber jedoch für Texte schreiben finde ich sie nicht so gut, wegen dem trapezförmigen und etwas kleineren Tasten und den transparenten Buchstaben noch dazu. Aber bei der neueren Version ist das sowieso nicht mehr der Fall, also kann man dieses Kriterium auch nicht kritisieren. Der andere Nachteil außer der Tasten ist dann noch der Klavierlack zwischen den Tasten, denn das sieht nach einer Zeit, wenn Staub auf der Tastatur ist, einfach nur schäbig aus und dort kommen halt auch leicht und schnell Kratzer und Schlieren rein. Im Großen und Ganzen kann man für einen Preis von 80 € für die neue Version der Rocket ISCO echt zufrieden sein. Und ja, ich würde sagen, das war's auch schon wieder von dem Rocket ISCO Review. Falls ihr die Tastatur kaufen wollt, ein empfohlener Kauflink ist natürlich wie immer in der Videobeschreibung. Und ja, der Download-Link zum Treiber natürlich auch. Falls ihr noch Fragen oder sonstiges habt, einfach in die Kommentare damit. Und ja, ein Abo wäre natürlich auch sehr nett, wenn ihr mich abonnieren würdet. Und ja, dann bedanke ich mich erstmal fürs Zuschauen und hoffe, dass ihr beim nächsten Video auch wieder dabei seid. Und wenn das der Fall ist, dann sehen wir uns im nächsten Video. Ciao!